Hallöchen. Nuesisen. Ausa. Wingardium Leviosa. Depp, jetzt kannst du Leviosa durch die Wand lassen. Ich weiß. Ah, Quatsch. Ich hab's zwar noch nie gebraucht, aber ja. Ah, ja, und jetzt die letzten paar Mal, wenn wir gespielt haben und ich Enfuse gepickt hab, hab ich mir jetzt mal gedacht, ich will durch die Wand jetzt Enfuse, das geht nicht. Ja, ich glaub, bei Geißel kannst du das gleich mal probieren. Das haltet mich nicht auf. Ja, nee, wirklich. Glacius, wieso hast du denn schon? Ist der grad, oder muss man den jetzt holen? Battle Pass? Ich kann mit denen auch nicht umgehen. Bei deinem Operator fehlen die Splittergranaten. Dann war für mich perfekt. Und da den immer spielen. Aber der Trottel hat noch Rauchgranaten oder Claymore. Der Claymore kann nicht reinwerfen in den Scheißraum. Kann ich den defusen, ohne dass sie die Geißel umbringen? Ich hoffe mal. Na, das probieren wir mal aus. Zugangssperre zerstört. Haha. Hä? I have an idea. Du eine die Kuh auf, ich mach die Eroni auf. Ja. Dies, genau. Hast lange nicht mehr geredet. Ich weiß, weil ich konzentriert war. Ich hab die Frost so schnell weggeholt. Wer spielt da? Ja, musst du dir vorstellen. Wir hoffen, wir haben einen Bart. Wieder zusammen einen Bart. Öffnen uns Kassen, wir einmal repetieren. Der auf einmal fliegt er auf bei mir vorne aus. Der Wachmeister schaut mir an, ich schau ihm an, fuck. Er hat gesagt, ich tu mal so, als ob ich das gesehen hätte. Das war schön. Geisel ist sicher. Stairs. Die Geisel wurde verloren. Und ich will, dass der Rodi zurückschreibt. Vielleicht ist er ja gestorben. Der hat schon, weiß nicht, wann zum Arbeiten aufgehört. Vielleicht ist er Motorradler. Der hat einmal ein Foto geschickt, hätte er ja wenigstens zurückschreiben können, der Pisser. Ja, der Zeit hätte sich nehmen können und einmal kurz Nein oder Ja zurückschreiben. Nein, tut er nicht. Dieser Arschloch. Also, er hat nur Ja geschrieben. Fahren wir weiter. Ein Wichser, ja, originaler Wichser. Mein Spiel überhaupt und kein weiter. Nichts, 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 nichts. Kein weiter Gameplay, Uts. Ah, ich hab jetzt 110 Leben, weil das neue Armor-System da ist. Ah! Hallo. Nichts, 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 nichts. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Jetzt vom Bonus her besser, als nur Zeit, das kennt eh jetzt jeden Tag ein Video, oder? Ja, na. Nach der Grundausbildung kann wahrscheinlich auch schon, ja. So that was a fucking lie. Also, du bist dann der, was, wenn ich verletzt bin, du mich versorgst. Im Krieg. Korrekt. Ja, ich bin der, der dich aufschneidet. Der hat mich zum Leben erweckt. Happy Finca! Wenn ich Finca sag, dann haust du Finca Boost ein, da steh ich magischerweise wieder. Doktor Boost! Bist grad wirklich ausgewichen. Frecher Teufel. Ja, verstärken da mal einmal. Why? Go away. Okay, little kitty. Fünf Leben. Doktor! Ja, komm her! Ah, ja. Aua! Was ist jetzt los gewesen? Jetzt hab ich wieder 25 Leben, ich hab mir Rösti genommen. Ja, die haben dort schnell nur Waffen raus, ja, für einen. Random shit, bullshit, random bullshit, go! Ah, Gott. Taugt mir gar nicht, aber wurscht. Hallo! Wie geht es Ihnen? Deppi soll ein schnelles Ende bereiten. Da haben wir schon. Na, sonst hassen se mich alle. Oh, no scope! Geisel lokalisiert. Stellung sichern und So. Einmal da. Bam! Gar keinen Schaden gekriegt, trotzdem Bus rein und ja, geil! Oh, das schaut fancy aus. Damn!